Fuck? Hä? Ich hab grad Schaden bekommen. Also Triple. Hä? Sie ist doch behoben. Theoretisch. Aber ja, nein, im nächsten Update. Wie geht das? Versuchst. Ich versuche es mal. Wir machen schnell ein Bierli. Jetzt mache ich ein Bierli. Ein Bienenli. Und wenn ich das Bierli habe gemacht, gehe ich holzen. Mit dem Bierli. Ah, Dömu, erzähl mal, was dir auf, Holz! Nein, was dir auf deinen coolen Dinger passiert ist. Siebenmehlstiefel. Ja. Wie sagst du denen? Siebenmehlstiefel, aber die heissen so. Ich weiß nicht, wie es geht. Vorbei Hock. Ja, normal, du bist zu Was dumm. ist dir denn Hey, passiert, Moment. Dömu, wo ich gerade LOL! zu dir bekomme? Fappu! Was? Hey. Komm schnell. Ohne Scheiß. Hey, haben wir das noch nicht gesehen? Was? Da hat's drei Emeralds. What the fuck? Meins. Mein XP. Ah! Oh! The Willst fuck? du mich verarschen? Was? Was? Neun! Oh, da muss Nein, ich. das ist... Du nicht. Das ist knapp gewesen. Warte schnell. Hä? Neun Emeralds. Das kommt doch. Allah. Ich hab gemeint, Emeralds kommen meistens einfach in Einzel vor. Und Gell? sogar bei Diamanten ist das höchste 8. Ja, gell, Emeralds sind ja noch selten. Also theoretisch noch wertvoller als. Ja, wertvoll, du kannst nicht so viel machen, aber der. The fuck? Jetzt haben wir, Ja, da muss ich dann noch ein einziges Video posten, dass wir Klicks bekommen. Jetzt haben wir etwa 16 oder so. 17. Oh. So ein Unterschied. The fuck? That was strange. Vor allem, wieso haben wir das nicht gesehen vorher? Gell? Sicher irgendein Glitch. Nächstes Mal, wenn wir starten, crasht das Spiel oder so. Ganz sicher. So, mal schauen, was passiert, wenn ich den Schalter umlege. Oh. Er ist jetzt Ah, ernsthaft? Tür geht auf. Lol. Hey, den behalten wir, komm, das ist Jetzt noch hat das praktisch. Teamspeak gerade verdammt gefurzt, du hast triggert. Ah ja, Dömu, was ist dir eben auf deinen coolen Stiefeln passiert? Ich bin auf die Schnur gefallen. Oder wie? Ich gehe so zu Dömu. Zu ihm gehen pennen, oder? Und dann laufe ich so auf, er wohnt auf einem Hügel, auf der Stinkseite von Städtlen. Fressen. Du hast gar nicht gesagt, wo ich wohne. Jetzt wissen Nein. alle, wo ich wohne. Jetzt können sie mich auch umbringen. Ui. Ich sag nichts Falsches. Gut, auf der Stinkseite, das ist ein weiter Begriff, das ist dort, wo der Devin wohnt. Nämlich nicht dort, wo ich wohne. Nein, das ist dort, wo du wohnst. Nein! Mal, definitiv. Auf Nee. jeden Fall, ich gehe so zu ihm, laufe den Hügel rauf. Und dann sehe ich zuerst ab und zu einen Kopf rauf, runter, hinter dem Hügel verschwinden, weil es noch nicht als der Dömu ist. Dann komme ich endlich rauf, dann sehe ich den Dömu am Boden liegen mit seinen komischen Stiefeln. Googelt es einfach oder schaut auf YouTube 7 Meilenstiefel oder Power Strider oder Power Riser oder Sky Jumper oder irgend so etwas. Oder so scheiß aussehende Stiefel, mit denen man leicht auf die Schnure fliegt. Auf die Schnure. So, jetzt geh ich holzen! Nein! Mit dem Bierli! Wieso? Haben wir eigentlich? Oh, können? Das wäre geil, wenn sie könnten Diamanten traden. Na, äh? Ja, gib mir mal 10. Na, schau. Was? Gib mir mal 10 Emeralds. Oder ja, mach mal. Jetzt haben wir ja recht viele Emeralds. Dann können wir ja. Oh, Du hier mal geht's weiter teilen. beim anderen Berg wieder raus. Schon? Ja, Mann. Ich schwöre dir. Musst nicht. Dann können wir hier keinen richtig geilen Raum mehr machen. Life sucks. Jo. Aber, du schon mal. Ja. Das ist aber gut. Du schon mal mit weiter traden. Mit den Dingen. Jetzt haben wir ja genug Dings. Warte schnell. Aha. Ich muss noch grad schnell etwas machen. Und zwar muss ich etwas. Was? Warum ist hier Piste? Ich muss einen richtigen Geniestreich warten. Also. Du kennst ja meine Geniestreiche da. Zur Genüge. Ja, ich kenne deine Geniestreiche. Sie sind eigentlich unzählig, also. Ja. Zum Beispiel, wie du mich mit einer Kügelknarre beim Schlafen abschiessest oder so. Aber das war so Hammer gewesen. Da haben wir einmal in der Lunchwoche, haben wir auf dem Merit, haben wir so, keine Ahnung, vier oder Demo. Fünf Wie geht von das scheiß uns haben. Repeater? Repeater, unter drei Cleanstone, nachher Fackeln, Redstone Fackeln. Also Redstone Fackeln, Redstone Fackeln. Nein, warte schon, Redstone Fackeln, Ah, ja. Redstone, Redstone Fackeln. Eben, wir sind im Tessin gewesen, haben wir auf dem so einem Merit, Italien, aha, haben wir etwa drei oder vier von uns Giel oder so, haben so Kügelknarren gekauft. Zwar, etwa die Hälfte hat gesagt, das ist so kindisch, okay, ist schon ein Zeitchen her zwar, aber ja, das sie, Was ey? Es ist trotzdem Ein Jahr kindisch her. gewesen. Au, Mo, das ist im Herbst gewesen. Aber das ist fast 2. Was? Ja, nein, ist vor, au, ist sie nicht, okay. Ist echt, sie ist auch kindisch gewesen. Aber es war witzig gewesen und sie haben noch recht gefetzt, die Knarren. Ja, gut. Nachher, ja, wirklich. Ja, gut. Der Louis ist doch drunter gekommen. Egal. Ah, Andere er ist Geschichte. nicht aggro geworden. Und Aber dann ist lass der Demo so sein. schön am Pennen. Und er hat gesagt, ich soll ihn aufwecken, wenn er einpennt. Und dann habe ich ihn aufgeweckt. Mit der Kügeliknarre. Es hat wirklich noch weh da. Dein Gesicht war das Beste gewesen. Ja. Das hättest du eh müssen filmen, weißt du. Ja, stimmt eigentlich. Aber lass sein. Seit wann geht die Glocke nicht mehr? Welche? Die, die ich gezeigt, die mal. Nein, die einfach die ganz einfache. Ah, die so rundum. Die geht nur irgendwie 2 Ticks lang oder so. Geht die nur im Singleplayer? Nein, aber die musst einfach richtig timen. Sonst, Oh, gell, sonst okay. gibt's einfach ein durchgehendes Signal. Ja, jetzt habe ich Disco. Wow! Hey, warte schnell, wir gehen. Wir Wir gehen gehen schon was? wieder Lampen. Lampen. Also Redstone-Lampen. Musst glaub, Glowstone in der Mitte und Redstone ringsum oder umgekehrt, aber ich glaube, es ist so. Nein, nur mit Glas, nicht? Kannst du- Egal. Hey, wenn wir in Nether machen. Ja, Obsidian. Gießen. Gießen, ja. Ja, Gießen ist gut. Vielleicht finden wir dort ein bisschen Dings. Wie was? Dias, haha. Ja. Nice Feature, selber eingebaut. Wir haben ein bisschen, weißt, Ja, ich hab wir sind so gemoddet. Profis, wir haben ein bisschen gemoddet. Also natürlich ich, weil der damals keine Ahnung vom PC. Ja, normal, gell. Ja. Also manchmal fühle ich mich wirklich dumm. Mensch, habe ich müssen so einen PC auspackt und so, dann habe Weißt ich du was, müssen Samu? anlassen, dann habe ich so lange den Boot-Knopf gesucht, glaub mir. So, what? Ich fühle Schöner mich auch Hobby-Informat. dumm. Das gibt nur eine Antwort. Und zwar, was hat die Antwort? Krieg. Wag es ja nicht. Das gibt Krieg. Da sind wir hier aber schon gegangen. Boah, aber. Oh du. Ey, ich hab kein Leben mehr. Stopp. Stopp, rote Antwort. Halt, stopp! So, was tradest du? Ey. Ey, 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 ey. Written Book. Ups. Hoppla. Ey. Was? Nee, wo. Ah. Was ist? Your home bed was missing or obstructed. Ah. Oh, Säule. Ja. Oh, das ist lang her, wir hier waren. Was? Oh! Jetzt habe ich den schnell hergefunden. Ja, Pisser ist- Koppeltorch. Koppeltorch mit SCH geschrieben. Ey, Koppeltorch. Der Villager ist hure gemein, soll ihn verschlagen. Er hat ihn nämlich geschlagen. Oh, so das Leben shit. Boop, boop. Oh, Disco. What the fuck? Was machst du? Nicht? Weil ich noch ein halbes Leben. Leute, So. wir haben jetzt gerade Essen. Wir sind, glaube ich, schon lange über zwei Folgen drüber. Okay. Und was haben wir geschafft? You failed! Merci für die XP. Easy. So. Oh, bist du... Lol, bist du hier gespawnt? Nein, aber ich habe mich zu dir teleportet. Ups. Oh fuck. Ich wollte dich gerade kicken. Oh, hast du meine Disco gesehen? Uns. Und. Ja, ich würde sagen, es ist echt mal genug. Hä? Ja. Vor allem, was wir nicht mehr zu machen. Oh. Erstickt. Sarg, geh mal durch. Nein, warte, das ist mein Bett. Nein. Wir haben keine Wolle. Gott. Du nicht. Nee. Ich bin immer noch. Wir brauchen noch ein zweites Bett, seit du hast du gesprengt. Was sind meine. Lol, wie... Was ist? Die keine Ahnung. Was? Lol, ich glaube, ich bin ein bisschen müde. Oh, wenn du mit... Aber du weißt, ich schulde dir noch vier. Ja, wer sagt das? Dann kannst du in einer von der letzten Folgen schauen. Machen wir Faustkampf zum Schluss. Ja, ey, warte schnell. Ich muss noch kurz ein bisschen weizen. Ist es fatal, würde ich sagen. Ey, Nein, ist ey. Ich saufe herunter. Easy, dann mach noch dein Brot. Hey, wo ist... Ah, okay. Okay, es war da. Easy. Oh, wo bist denn du? Ei, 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 ei. Ich weiss Der hat nicht. da sich versteckt. Ja. Jetzt hat er sich Oh, Scheiße, ich weiß echt nicht, wo du bist. Da! Nein, jetzt versuch ich dich noch. Nein, warte, du hast da einen Helm an. Ja, und? Ich oh. Ich bin gut, ja, abgezogen. Okay, gut. Hey! Boost, Mann! Okay, geht auch Level. Ja, nein. Du, Okay. du hast mir schon mit dem Schwert Ah, abgezogen, was du- soll das? Du hast mir mit dem Schwert schon abgezogen, ich hab schon wenig Leben. Stopp. Easy, gut. Warte, bis du deine Leben voll hast. Dann können wir jetzt Oh. weitermachen oder so. Nein. Warum nicht? Immer voll. Jetzt die. No! Also, wie viel Leben hast Oh, warte, 5 zu wenig. Ah, Zombie, warte schnell, geh kurz. du? Lol. Alter, da unsere... Der Pisser! Geh nicht schlagen. Kannst du noch schnell... No! Chicken! Easy. Ey, was... Sagst du dir auch die ganze Zeit, dass die aufhören, Battlefield spielen, dann wieder anfangen? Easy. Nein, machen wir ich jetzt noch eins? nämlich nicht. Ja, ich geh nicht, nur Origin. Faustkampf. Drei. Let's go! Ja, du hast deine Maus, die kannst also die ganze Zeit schlagen. Ja! 3, 2, 1. Nee! LOL! Shit, ich komm nicht mehr. Ah! Nein! Ah. Wieso? Dann läuft's. Ja. Oh, Nein! Ah! Du bist so offen, du. Nein, bin ich nicht. Hä, was? Wieso? Nein, ich... Ich bin eher so offen, kannst du mir. Hey, wieso hast du noch so viel Leben? Willst du mich verarschen? Bro. Ja! Oh, Scheiße. Nein! Kannst du wieder. Easy, warte schnell. Ja, ist schon gut. Nein, Also, du, ah, lass mich scheiß Zeug lassen. Ich würde sagen, die Folge ist, also die paar Folgen sind hier mal vorbei. Ui, ich habe nicht viel. Oh, la, go! Also, schau, Das bedeutet du Krieg. Darfst ein paar Pick. Ich habe immer noch kein Bett. Ja. Oh nein, jetzt wisst ihr das. Oh. Warum schreibe ich immer mit SCH? Also, Kubbeltorsch. Das wär's gewesen mit dem. Bis dann zum nächsten Mal Tschüss oder bla bla. Tschüss zusammen.